Der Gewinner heute Nacht ist Kingsnake. Aus der Hälfte des Rennens bleibt er vorne. Ich fühle mich richtig gut. Jetzt ist Navarro fällig. Ich frage mich, wer von euch Kingsnake ist. Obwohl, ich besiege euch sowieso alle. Hey, hey, dachtest du, ich beobachte dich nicht? Was du da machst, verstößt gegen unseren Deals. Ich entscheide, wie das Spiel soll. Klar, ich war es leid zu warten. Ich werde die Sache jetzt rangehen. Die Runde hacken wir ab. Kingsnake, das Rennen ist halbrunde. Zeig, was du kannst und geh nach vorne. Mach schon, Tyler. Kingsnake darf nicht gewinnen. Hol dir die Führung. Weißt du was? Gut, hol dir den Sieg und genieße ihn. Aber anschließend haust du da ab. Du bist mein Ass-Erwerber. Einverstanden. Bleib hinten, Sidewinder. Halt einfach deine Position. Du kaufst keine Rennen mehr, Navarro. Tyler, Morgan? Nein. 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 Nicht jetzt mehr. Komm schon, Tyler. Wenn du das schon machst, dann gewinn wenigstens und glamier mich nicht. Du hast's vermasselt. Dein kleiner Stunt hat uns einiges gekostet. Eine Menge Geld, Tyler. Du verärgerst hier das Haus. Du verärgerst hier das Haus. Alles in dieser Stadt gehört uns. Jedes Rennen, jeder Midnight Run und jede Offroad Rally. Das Haus gewinnt immer. Aber nicht heute Nacht, oder? Miss Navarro, hier sind zu viele Zeugen. Wir sehen uns. Wir sehen uns. Ich bin nicht immer noch nicht mehr. Ich bin nicht mehr. Nein. Ich bin nicht mehr. Ich bin nicht mehr. Oh Tyler, du hättest jemand leistet. Aber jetzt bin ich wütend. Nein, ich bin wütend, Navarro. Und das war nur der Anfang. Der beste Racer der Stadt. Und doch so naiv. Du warst nicht wundlos, das perfekte Ziel. Bye, bye. Du kannst nirgendwo hin. Die Stadt gehört jetzt uns. Der Einsatz ist zu hoch, um noch irgendwas für Zufall zu überlassen. Die Männer sind niemals Zufall. Deshalb musst du sie manipulieren. Warum dauert das so lange? Der Typ hat was drauf. Aber wir kriegen ihn. Sehe nicht. Du hast geschwittig an Gott gerufen. Bist du wahnsinnig? Was zum Teufel machst du denn? Ich hab noch Termine. Oh, tut mir leid. Ich hab ein paar stinksaure Schläge am Hals. Dann werden sie gefälligst los. Was ist euer Problem? So. Die bin ich los. Gut, sehr gut. Ich schicke dir meine Position. Ich bin fast da. Wird auch Zeit. Wir haben viel zu tun. Es ist erledigt. Nach heute hat kein Buchmacher mehr Vertrauen in Navarro. Glaubst du das wirklich? Du bist echt lieblich. Ihr Boss kontrolliert alles, Kai. Sie braucht ihr Vertrauen nicht. Ich finde einen Weg. Es gibt nen Weg. Mich. Stell dir eine Stadt vor, in der jede Wette und jedes Spiel manipuliert sind. Das will das Haus. Und es wird alles tun, damit es so kommt. Ich bin Street Racer. Das hat nichts mit mir zu tun. Bitte? Es hat extrem mit dir zu tun. Extrem viel. Ihr Anführer heißt der Kollektor und er hat eine Schwäche. Autos. Schon mal vom Outlaws Rush gehört? Ist das größte Rennen des Landes. Ja, und das Haus manipuliert es. Spieler setzen Millionen und er bekommt was ab. Heute war nur ein Testlauf und du hast mich auf eine Idee gebracht. Ach, hör zu. So wie du fährst, bist du der beste Racer der Stadt. Wir müssen dich nur an den Start kriegen. Gewinn den Outlaws Rush und das Haus und Navarro sind erledigt. Hm. Wir gegen das Haus? Ja! Ich mein wir. Rette dein Casino allein. Es geht nicht nur um mich. Das sind deine Straßen, Junge. Was ist wohl ihr nächstes Ziel? Okay, Tyler. Fahr nach Hause und durchdenk die Sache. Morgen, du Bastard. Du hast mich voll reingeritten. Ich hab für dich gebürgt. Typen wie wir sind für die nur lästige Fliegen. Sie haben die Hälfte der Streetgangs aus der Stadt gejagt, weil sie nicht mitspielen wollten. Denkst du, da haben die Angst vor dir? Das sollten sie. Ich hab für dich gebürt. Ich hab für dich gebürt. Sie hatten für das Rennen heute Nacht Großes versprochen, Navarro. Stattdessen haben Sie viele Leute enttäuscht. Erklären Sie mir das. Das Problem ist bereits gelöst. Hm? Ich bin dabei. Gut, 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 gut. Du brauchst deine Crew. Fünf Sterne, Mann. Danke. Okay, Mac. Bring's einfach hinter dich. Und lächle dabei. Äh. Äh. Hey. Haschpapi. Ich steh auf deinem Kanal. Ich heiß Hashtiger. Tiger Selfie. Nein, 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 Mann. Kein Tiger Selfie. Komm, fettes Roar. Roar. Epesch. Steig schon ein. Was zur... Was für eine...